So, willkommen zu Part 8. Das ist dann wohl der vorletzte. Wie schnell so ein Display leer geht. Na, komm her. Ja, das hatten wir schon mal. Okay. Klick-Klack. Effoserb. Pokéball. Dusselgur. Grillmark. Zurokeks. WhatsApp. Energie Psycho. Und in Reverse Adumai Marei. In Nicht-Holo Caradonis. Was ihr da übrigens im Hintergrund seht, ist unser Meerwasseraquarium. Das läuft jetzt seit November. Rokaiman, Ferrokekel, Kokel, Prof Esch, Zurokeks, WhatsApp, Energie Psycho, Monozyto, Lezeba, in Reverse den Pokéball und eine Full Art Karte. Reshiram. Sehr schöne Karte. Gefällt mir sehr gut. Hübsch. So, kann das weitergehen. Ah, guck mal, die haben wir auch noch nicht. Den auch nicht. Flittiamo, Super Anziehungskraft, Grillcheetah, Energie Feuer, Yorklev, Liliminip, Lezeba, Picolente, in Reverse, Super Anziehungskraft und in Holo, den wir gerade schon mal hatten, Reshiram. So kann das weitergehen. Sominiam, Hyperheiler, Zebritz, Energiesuche, Elezeba, Otaro, Fililui, Tausch, in Reverse, Sephir Royal und in Nicht-Holo Dressella. So, das war Part 8, wenn ich mich nicht richtig erinnere. Entsinne. Part 9 folgt sogleich.